man unterschätzt das. Also es tritt häufiger auf, als man denkt. Reicht aber bei weitem nicht aus, um das abzudecken. Wegbleiben. Ja, das ist dieses Jahr schwierig. Hallo und herzlich willkommen zu Unipass Market Insights. Mein Name ist Florian Oberländer und heute sind zwei Herren an meiner Seite. Natürlich wie immer unser Experte, der Herr Pett. Hallo Gregor. Hallo Florian. Und aus unserem Meteorologenteam Christian Brose. Willkommen, Christian. Vielen Dank, dass ich hier sein kann. Wir sprechen gleich über die Juniper-Studie bezüglich der Dunkelflauten. Bevor wir das aber tun, Gregor, wir haben vor 2 Wochen ein kurzes Update zum Nahen Osten gemacht. Da wollen wir ganz kurz drauf eingehen, um die Leute auch da abzuholen. Wie sind die aktuellen Entwicklungen vor Ort? Ja, also die aktuellen Entwicklungen sind ja so, dass es Vereinbarungen gibt, ein Friedensabkommen auszuhandeln. Die Frist läuft aktuell und das hat ja auch dazu geführt, dass politisch und an den Märkten eine gewisse Entspannung eingesetzt hat und die Preise von den Höchstständen wieder zurückgegangen sind. Was man aber festhalten muss, ist, dass die Ruhe brüchig ist und eben an verschiedenen Stellen eben auch unterbrochen wird. Es ist auch klar, dass bei verschiedenen wichtigen Punkten noch Dissens besteht zwischen den Parteien. Von daher bleibt also abzuwarten, inwieweit da eine stabile, friedliche Ordnung hergestellt werden kann oder inwieweit wir es hier mit einem sehr brüchigen Konstrukt zu tun haben. Wird man sehen. Wir können hoffen, aber ist halt nicht ausgemacht. Man sieht auf jeden Fall auch, dass nicht alle Risikoprämien ausgepreist sind zum jetzigen Zeitpunkt, sondern immer noch so ein bisschen Puffer drin ist. Was man immer wieder so zwischendurch hört, und da wollte ich dich fragen, was du davon hältst, beziehungsweise was die Auswirkungen sein können. Es ist immer wieder so von Maut die Rede von iranischen Seiten. Was würde das bedeuten? Ja, der Iran hat klargemacht, dass sie das möchten. Und das wäre natürlich auch eine Einkommensquelle. Das würde natürlich die Frachtraten verteuern, weil das eingepreist werden muss. Dann bleibt abzuwarten, wie hoch das wäre, ob das dann so hoch ist, dass es einen substanziellen Einfluss auf die Verbraucherpreise dann hat. Das bleibt eben abzuwarten. Aber was natürlich genauso schwer wiegt, ist, dass wir einen möglichen Konfliktherd dann für die Zukunft auch haben, dass eben Streit über diese Gebühren auftreten können, dass dann die Frage ist, wer wie behandelt wird. Das ist also ein weiterer Punkt, der für Konflikte Anlass geben kann. Wir werden es beobachten und schauen, ob das ein Baustein der Verhandlungen sein wird. Also wir werden es auf jeden Fall dann in der nächsten Episode nach dem Sommer dann nochmal besprechen. Und das bringt uns zum Hauptthema heute, das Thema Dunkelflaute. Und dazu bist du heute Gast bei uns. Vielleicht für die Leute da draußen, die dich noch nicht kennen, könntest du dich vielleicht kurz vorstellen? Kann ich gerne machen, vielen Dank. Bin seit 2008 im Unternehmen, war vorher noch mal 4 Jahre beim privaten Wetterdienst hier in Deutschland, bei Meteomedia, habe da mein Handwerk gelernt, bin dann rübergekommen als einer der ersten Meteorologen für Kontinentaleuropa. Wir hatten damals schon Kolleginnen und Kollegen in Schweden und dann in Düsseldorf zusammengekommen und bin mittlerweile Teamleitung Meteorologie und Hydrologie und beschäftige mich hauptsächlich mit Skandinavien, mit deutscher Wasserkraft, also das ist so ein bisschen mein Topic und eben auch mit Klimawandel und da kommen solche Sachen dann eben auch mit auf. Sehr spannendes Thema auf jeden Fall. Wir hatten vor circa 2 Monaten deinen Kollegen Jess Toppe hier im Studio, der auch ein bisschen was über das Wetter erzählt hat, war auch sehr, sehr spannend. Du bist heute zu einem bestimmten Thema da, weil Juniper hat eine Studie erstellt, da geht es um die sogenannten Dunkelflauten. Und zwar geht es im Endeffekt darum, dass natürlich mit dem Ausbau der erneuerbaren Energie, ich glaube letztes Jahr waren es circa 46% an Solar und Wind am Strommix, natürlich die Fluktuation auch so ein bisschen zugenommen hat. Juniper wollte das mal genauer wissen, hat so eine Dunkelflautenstudie erstellt. Was genau ist denn überhaupt eine Dunkelflaute? Dunkelflaute ist nicht ganz klar umrissen, aber es ist auf jeden Fall eine Periode, wo aus den erneuerbaren Energieträgern Wind und Solar weniger erzeugt wird als ein zu setzender Schwellenwert der installierten Kapazitäten. Also über den Schwellenwert kann man unterschiedlicher Meinung sein. Wir haben uns in der Studie für einen entschieden, den auch der Deutsche Wetterdienst benutzt hat. Und dann kann man sagen, so in den und den Stunden war es halt dunkel, keine Solarenergie und Wind war auch nicht da. Und dann hat man seine Definition. Ja, das ist also für Deutschland gemacht worden, wenn ich das richtig verstehe. Genau. Gregor, ist das denn irgendwas, was auch für, sag ich mal,
europäische Ausland und andere Länder relevant ist? Ja, natürlich. Das ist potenziell für alle Länder relevant. Aber es ist natürlich ganz entscheidend für das Energiesystem, wie hoch der Anteil an Erzeugung ist. Und zwar insbesondere wieder der Anteil an Winderzeugung und an Solar, Photovoltaik, weil die bekanntermaßen ja nicht gesteuert werden, sondern direkt abhängen vom Wetter. Und je höher dieser Anteil ist, desto größer natürlich die Einflüsse auf das System. Ne? Im Prinzip hängen Wind- und Sonneneinstrahlung natürlich nicht so direkt zusammen, aber was eben die Studie zeigt, ist, dass eben es signifikant viele Gelegenheiten gibt, wo es leider eben doch zeitgleich passiert. Und die sind dann natürlich für solche Systeme sehr kritisch und die Länder, in denen eine ähnliche Situation ist wie in Deutschland, sind dann natürlich besonders betroffen. Ja. Was hat die Studie denn jetzt ergeben, Christian? Sie hat ergeben, dass Dunkelflauten sehr regelmäßig auftreten, natürlich mit unterschiedlicher Länge. Wir haben uns fokussiert auf das Winterhalbjahr, weil sie da eben markttechnisch auch relevant werden. Man unterschätzt das, also es tritt häufiger auf, als man denkt und man sollte sich einfach damit befassen und ganz wertneutral sagen, ja, das ist ein Thema, mit dem wir uns beschäftigen müssen in einem Energiesystem, was eben, wie du gerade schon gesagt hast, Gregor, schwankt mit der Erzeugung aus den Trägern, die du nicht steuern kannst und auf die du keinen Einfluss hast und die sich sicherlich auch in Zukunft weiter verändern dürften. Ja. Ich habe mir das mal genauer auch angeguckt und natürlich reden wir von gewissen Durchschnittswerten, aber basierend auf den Rahmenbedingungen, auf denen wir die Studie erstellt haben, hatten wir in den letzten 10 Jahren 1435 Dunkelflauten, die länger als 10 Stunden angedauert haben. Genau. Ist so jetzt nicht aussagekräftig, weil es muss einen Markteinfluss haben. Wir zeichnen jetzt Anfang Juli auf. Wir hatten in den letzten Nächten immer Dunkelflaute, das hat halt keiner gemerkt. Es ist ein Phänomen, was regelmäßig auftritt und was man beachten muss, wenn man sein Energiesystem plant. Das ist einfach das, worum es geht, denke ich. Und darauf aufmerksam machen, ganz faktenbasiert und neutral. Und kannst du uns denn so ein bisschen Gefühl geben, wie lange dauern denn so Dunkelflauten so im Durchschnitt? Oder was sind, sage ich mal, die längsten, die du so beobachtet hast? Genau, also im Durchschnitt kann man sagen, so je nach Ansatz, den man wählt, ungefähr 14 bis 17 Stunden. Das ist so die durchschnittliche Dauer. Die längste war ganz knapp dran an 7 Tagen, 161 Stunden. Und dann wird es natürlich schon eng, wenn man sowas dann überbrücken muss. Dann kommt es immer darauf an, was passiert im benachbarten Ausland. Können wir importieren oder nicht? Ist Frankreich, Dänemark, Polen auch betroffen oder weht da der Wind? Das sind natürlich Dinge, die bei einer meteorologischen Betrachtung, so wie wir sie gemacht haben, nicht ins Gewicht fallen, die natürlich aber für den Markt relevant sind, das ist ja keine Frage. Ja, inwiefern spielt das dann eine Rolle für Infrastruktur und das Energiesystem? Ja, das spielt eine sehr große Rolle, denn was hinzukommt, ist, dass das ja nicht nur überregionale Phänomene sind, sondern auch regionale Systeme. Und das heißt auch, wenn der Verbraucher nicht merkt, dass irgendwas unterbrochen wird, wenn also alles glatt läuft, heißt es trotzdem, dass das System stark belastet sein kann in Teilbereichen, weil einfach die Erzeugung und die Nachfrage auseinanderliegen, auch regional, und das Netz nicht in jeder beliebigen Situation, in jeder beliebigen Stunde, Minute, Sekunde in der Lage ist, diesen Ausgleich dann herzustellen. Und das merken gerade die Betreiber der Netze, merken das eben sehr stark, dass diese Situationen auftreten, und das kann eben auch dazu führen, wenn dann noch Ausfälle auftreten, und wir haben Fälle jetzt ja gesehen, gerade während der Hitzeperiode, dann kann das eben zu Kaskadeneffekten führen im Netz, die auch eben das Ausland betreffen können oder, wenn es im Ausland passiert, eben auch uns betreffen kann. Ne? Und dann haben wir Länder, die im Mittel weniger abhängig sind von Erneuerbaren, wie zum Beispiel Frankreich, die einen sehr hohen Kernenergieanteil haben. Bei der Kernenergie habe ich aber wieder andere witterungsbedingte Risikofaktoren, die da die Verfügbarkeit auch einschränken können. Ne? Wir werden gleich noch über die sogenannte Hitzeflaute reden, auch ein wesentlicher Bestandteil davon. Aber was passiert denn ganz konkret, wenn jetzt in so eine Dunkelflaute, wenn kein Wind da ist, keine Sonne für Solar, was passiert dann? Ich muss wenn ich die Nachfrage decken will, und das ist ja das Ziel hier, ne? Also in Deutschland oder ganz Europa ist ja nicht unser Ziel, dass wir in solchen Situationen die Verbraucher dann einfach abschalten und sagen, können die halt sehen, wie sie klarkommen ohne Strom. Das ist ja halt nicht, wie wir hier arbeiten, und auch politisch natürlich nicht gewollt, ne? Weil man hat Einflüsse auf das Leben der Menschen, ja, auf die Gesundheit von Menschen, wenn das passiert. Und natürlich auch Einflüsse auf die Wirtschaft. Ne? Dann stehen Produktionsanlagen still, und das hat, wie gesagt, Einfluss auf Gesundheit, Wohlstand etc. in Deutschland und in Europa. Das heißt, ich muss Vorsorge treffen für solche Fälle.
Und eine Möglichkeit der Vorsorge ist eben, ausreichend steuerbare Kapazitäten vorzuhalten, damit die dann einspringen können, um auszubalancieren. Das können Batterien sein, aber aus dem, was Christian eben gesagt hat, geht eben hervor, dass die Dauern so lang sind, dass wir das mit Batterien nur ungenügend abdecken können. Und auch die Anzahl der installierten Batterien reicht auch natürlich bei weitem noch nicht aus. Und last but not least ist es auch sehr teuer, das vorzuhalten und dann nicht zu benutzen, sodass wir am Ende eben auf andere Technologien zurückgreifen, wie zum Beispiel Gaskraftwerke, Kohlekraftwerke, die wir aber abschalten. Kernkraftwerke haben wir in Deutschland schon abgeschaltet. Und was dann eben bleibt, sind Gaskraftwerke. Ja, denn die Wasserkraft, die man natürlich auch prinzipiell einsetzen kann, weil ich da steuern kann, wie viel Strom ich produziere aus einem Wasserreservoir beispielsweise, reicht aber bei weitem nicht aus, um das abzudecken. Also bleiben Gaskraftwerke, was die Bundesregierung ja auch reflektiert, in der aktuellen Gesetzesvorlage, die jetzt umgesetzt wird. Ja, genau. Und da erwarten wir auch hoffentlich in Kürze Neuigkeiten. Ja, wenn's da. Das wäre wichtig, ja. Das covert es soweit, was die Studie anbelangt, aber wir haben noch eine Frage diesbezüglich von unserer Trainee, der Lisa. Und da hören wir mal kurz rein, was Lisa wissen möchte. Hi, ich bin Lisa Weising und Trainee im Sustainability Strategy Team. Und meine Frage ist, wie genau können Dunkelflauten vorhergesagt werden? Mein Team und ich, wir gucken uns jeden Morgen Wettervorhersagen für die nächsten 15 Tage an. Wir gucken uns alles an, was es gibt auf dem Markt an Wettermodellen. Wir haben unsere eigenen Algorithmus programmiert, um Ähnlichkeitsmodelle zu betreiben, sogenannte Clusteranalysen, und schauen dann, wann kommt eine Wetterlage, die das erlaubt. Und das sind halt in allen Fällen blockierte Wetterlagen. Wir brauchen irgendwo ein Hochdruckgebiet, was uns die Tiefdruckgebiete wegblockt. Dann fehlt der Wind. Und wenn dann der Rest passt, dann wird es auch noch dunkel und dann habe ich eine Dunkelflaute. Und das erkennt man je nach Wetterlage zwischen 7 und 10 Tagen im Voraus. 5 Tage voraus sollte man das sicher sagen können. Und dann können wir die entsprechenden Maßnahmen einleiten, indem wir die Kolleginnen und Kollegen informieren und sagen, also bereitet euch bitte darauf vor. Die immer sehr dankbar sind, wenn die diese Informationen bekommen. Ja, das sind sie. Ja, absolut. Sehr schön. Nein, das ist eine gute Zusammenarbeit da immer. Auf jeden Fall ein sehr interessantes Thema. Wir bleiben weiterhin auch beim Wetter und hören uns kurz die Frage von unserem dualen Studenten Michael an. Michael möchte Folgendes wissen. Hi, ich bin Michael und meine Frage ist, welche Auswirkungen haben extreme Wetterlagen auf die Energiemärkte im Sommer? Was wir im Sommer sehen, ist zusätzlicher Strombedarf, weil immer mehr Privathaushalte auch und natürlich auch Büros Klimaanlagen installieren. Das war, als ich angefangen habe, noch nicht so. Mittlerweile ist das so. Und was dann an Nachfrage zusätzlich dazukommt, muss irgendwo gedeckt werden. Und Gregor, du hattest das gerade schon gesagt, zum Beispiel Wasserkraft ist ein exzellentes Beispiel. Wenn ich ein Hochdruckgebiet im Sommer habe, komme vielleicht sogar noch schlimmstenfalls aus einem trockenen oder schneearmen Winter, dann habe ich einfach nicht so viel Wasser, aus dem ich produzieren kann. Das heißt, da fällt schon mal eine Quelle weg. Dann hattest du angesprochen die Kernkraftwerke in Frankreich, wo wir ja auch jetzt gerade aktuell in der letzten Hitzewelle, die gerade zu Ende gegangen ist, Ende Juni, Anfang Juli, massive Probleme hatten mit den Wassertemperaturen. Die stehen an Flüssen, die benutzen das Flusswasser zum Kühlen und wenn das Wasser zu warm ist, dann funktioniert das A nicht mehr und B dürfen sie es nicht mehr, weil sonst Umweltschäden drohen. Das heißt, da gibt es Regulierung und dann müssen die abschalten. Das heißt, ich habe 2 Effekte, die gegeneinander arbeiten. Ich habe einmal mehr Bedarf, aber gleichzeitig auch ein zusammenbrechendes Angebot. Dann habe ich wenig Wind, da hatten wir schon drüber gesprochen. Solar ist im Sommer kein Problem, im Winter, wenn dann das Ganze irgendwie mit tief hängender Stratusbewölkung einhergeht, dann habe ich ein Problem. Dann habe ich sowieso höheren Strombedarf, weil alle Leute heizen müssen. Ist das dann diese Hitzeflaute, die man immer wieder liest? Ja, das würde das dann wohl sein, okay. Genau. Ja. Und da habe ich dann halt aber zumindest im Sommer bei Hitze habe ich halt nicht das Problem mit dem Solar. Das sollte in irgendeiner Form irgendwo im europäischen Umland sollte das immer funktionieren. Im Sommer habe ich natürlich lokal Überflutungsrisiken, weil Gewitter durchziehen, die so eine Hitzeperiode beenden. Und auch da kann mir an meinem Kraftwerk ein Schaden entstehen, an der Infrastruktur. Das kann im schlimmsten Fall vielleicht mal eine Stromleitung unterbrechen, weil ein Ast drauf fällt oder sonst was. Das sind natürlich Sachen, die wir bedenken müssen. Die Hitze an sich setzt der Infrastruktur zu. Konventionelle Kraftwerke verlieren an Effizienz, weil der Temperaturunterschied zwischen im Kessel und außerhalb des Kessels geringer wird. Ja. Da gibt es ganz viele Sachen.
Okay, ja, ich glaube, ein Faktor ist auch immer, gerade zur Sommerzeit, dass die Kraftwerke teilweise auch repariert werden, dass es gewisse Instandhaltungsarbeiten gibt und dann einfach nicht zur Verfügung stehen. Das kommt dann noch dazu. Und dann hatten wir jetzt kürzlich auch zum Beispiel diese Brände in Transformatorenstationen, die einfach durch die reine Hitze dann auch ausgelöst wurden. Ja, Christian, vielen Dank schon mal für diese Einblicke, die man ja auch nicht jeden Tag bekommt. Also sehr, sehr gut. Aber wir können dich natürlich nicht entlassen. Ähnlich war es bei Jess auch, ohne dass du uns so ein bisschen bei unseren Urlaubsplanungen hilfst, für die Kurzentschlossenen. Die Ferien stehen an. Was sind denn so die Geografien, in die man reisen kann, temperaturtechnisch? Wo sollte man lieber wegbleiben? Ja, das ist dieses Jahr schwierig, denn da, wo es trocken ist, ist es heiß, und da, wo es nicht heiß ist, ist es in der Regel auch so, dass man nicht seinen Sommerurlaub verbringen möchte. Also wir haben tatsächlich sehr klassisch schönes Wetter. Mir wäre es persönlich zu heiß, aber in Spanien, Balearen wären sicherlich ein Kandidat, Korsika, Sardinien gehören dazu. Temperaturen würden für mich in Schweden perfekt sein, aber da regnet es im Moment eine Menge. Müssen wir mal gucken, wo unseren Sommer genau. Ich habe auch ein paar spontane Tage mir noch übrig behalten und dann gucken wir mal, wo es gut ist. Ja. Sehr gut. Ja, dann danke ich euch beiden schon mal für all die Informationen wieder heute. Und an Sie da draußen vielen Dank fürs Zuschauen. Genießen Sie den Sommer. Wir machen auch kurze Sommerpause und sind dann nach den Ferien wieder da. Und bis dahin, auf Wiedersehen.